Lillebro, kommst du? Wir fahren! Wo zieht mir hin? Raus aufs Land! Tschüss! Hoppla, Landleben, wir kommen! Unser neues Zuhause. Ein gutes Gefühl. Gibt's hier keine Kinder zum Spielen? Warum holst du dir nicht ein paar Bretter und Nägel und baust was Schönes, ha? Was machst du? Vorsicht, hier kommt ein großer Ast. Juhu! Wie heißt du überhaupt? Ich heiße Knärten. Ein Film für die ganze Familie. Ich kann mir knärten! Voller Action. Willst du etwas schon aufgeben? Spannung! Das hier ist ein Stück Holz mit Seele. Woher weiß er das? Und Liebe. Nicht küssen! Ich hab ne Knutschallergie! Ihr Pferd! Ihr Pferd! Was Pegasus schöner! Mein Freund Knärten. Demnächst im Kino. Ich sitze auf einem Ameisenhaufen. Hilfe! Woher weiß er das? Woher weiß das? Höher heller! Ich bediene würde Simon Kino!